Herzlich willkommen zu unserer heutigen Lerneinheit. Hallo und ja, schön, dass du wieder dabei bist. Wir freuen uns, dass du Deutsch mit uns lernst. Heute ist schon Tag 55. Wow. Wir lernen jeden Tag 15 neue Wörter. Das ist echt super. Toll, dass du schon so lange dran bleibst. Genau. Und denk dran, bis Tag 60 bleiben wir noch auf Niveau A2. Danach gehen wir dann gemeinsam auf das nächste Level, B1. Ja, das wird sicher auch spannend. Bestimmt. Aber bis dahin konzentrieren wir uns noch voll auf A2. Und vergiss nicht, du kannst auch die Shadowing-Technik benutzen. Shadowing. Was heißt das nochmal genau? Das heißt einfach, du wiederholst die Sätze laut nach uns. Also wenn wir einen Satz sagen, sprich ihn direkt nach. Ah, ja, das ist eine super Methode. Wiederholung hilft ja wirklich sehr beim Lernen. Vor allem für die Aussprache, oder? Und damit sich die Sätze besser einprägen. Sprich einfach mit uns mit. Genau. So, das Thema für heute ist Grundwortschatzarbeit. Ein sehr wichtiges Thema, würde ich sagen. Absolut, gerade wenn du in Deutschland, Österreich oder der Schweiz arbeiten möchtest. Oder vielleicht schon arbeitest. Richtig, diese Wörter brauchst du wirklich oft. Wir helfen dir heute, 15 wichtige Wörter zu verstehen und anzuwenden. Ja, das sind Wörter speziell für das Niveau A2. Gut ausgewählt für dich. Und wie immer, am Ende, wenn wir alle 15 Wörter gut und klar erklärt haben, dann erzählen wir dir noch eine kleine Alltagsgeschichte. Stimmt, das machen wir immer gerne. In dieser Geschichte kommen dann all die neuen Wörter vor. So siehst du halt, wie die Wörter zusammen im Kontext funktionieren. Genau, wie man sie in einem ganz normalen Gespräch benutzt. Also bleib unbedingt bis zum Ende dran. Okay, sollen wir anfangen? Ja, lass uns starten. Was ist denn das erste Wort für heute? Also unser erstes Wort ist ein Nomen. Das Projekt. Sag mal nach. Das Projekt. Ah, das Projekt. Die Mehrzahl ist die Projekte. Genau. Und die Bedeutung auf Englisch ist Project. Projekt? Das kennt man ja oft aus der Arbeitswelt, ne? Ein Projekt ist meistens eine größere Aufgabe. Ja, mit einem klaren Ziel, die über eine bestimmte Zeit geht. Richtig. Ein einfacher Beispielsatz wäre vielleicht: Ich arbeite an einem neuen Projekt. Sprich das gerne mal nach. Ich arbeite an einem neuen Projekt. Gut. Oder man könnte auch sagen, unsere Firma startet nächste Woche ein wichtiges Projekt. Hast du denn gerade ein Projekt bei der Arbeit? Ja, klar. Und da passt ja schon unser nächstes Wort gut dazu. Du hast gesagt, ich arbeite an einem Projekt. Das Verb ist arbeiten. Arbeiten braucht man ständig, wenn es um den Beruf geht. Und die Perfektform, also die Vergangenheitsform? Die ist hat gearbeitet. Richtig, hat gearbeitet. Zum Beispiel, er hat gestern lange gearbeitet. Ja, oder im Präsens, also in der Gegenwart. Ich arbeite Teilzeit in einem Café. Oder die Frage, wo arbeitest du? Stimmt, das braucht man echt oft. Und wenn man arbeitet, hat man ja meistens bestimmte Dinge zu tun, richtig? Ja, genau. Das sind dann die... Die Aufgabe. Unser nächstes Wort. Die Aufgabe. Der Plural ist die Aufgaben. Die Aufgabe. Auf Englisch wäre das Task oder Assignment. Richtig. Jeder Job hat ja verschiedene Aufgaben. Ein Beispiel. Meine Aufgabe ist es, Kunden anzurufen. Das ist eine typische Aufgabe im Büro, ja. Oder der Chef gibt mir eine neue Aufgabe. Genau. Oder denk an die Schule. Die Hausaufgaben waren heute schwer. Das sind auch Aufgaben. Klar, verstehe. Und oft ist es ja so, bevor man mit den Aufgaben oder einem Projekt anfängt, da muss man überlegen, wie man es macht. Man muss... Planen. Genau, das nächste Verb. Planen. Englisch? To plan. Planen. Und das Perfekt dazu? Das ist. Hat geplant. Hat geplant. Also, man überlegt sich die Schritte vorher. Beispiel. Wir haben unseren Urlaub gut geplant. Ja, gutes Beispiel. Auch außerhalb der Arbeit, im Beruf könnte man sagen, wir müssen die nächsten Schritte genau planen. Oder? Sie hat die Woche sehr detailliert geplant. Stimmt. Gute Planung ist oft wichtig. Und wenn man im Team arbeitet und zusammen etwas plant, was macht man dann oft? Man setzt sich zusammen für... Die Besprechung. Ja, das passt gut. Das Nomen ist die Besprechung. Plural, die Besprechungen. Auf Englisch? Meeting.
Die Besprechung, also ein Treffen, meistens bei der Arbeit, wo man über bestimmte Themen spricht. Ja, vielleicht über ein Projekt oder neue Aufgaben. Zum Beispiel, morgen um 10 Uhr haben wir eine wichtige Besprechung. Sprich das mal nach. Morgen haben wir eine wichtige Besprechung. Oder auch, die Besprechung hat 1 Stunde gedauert. Nimmst du oft an Besprechungen teil? Ja, das kommt schon vor. Und manchmal geht es in so einer Besprechung ja auch um wichtige Papiere. Stimmt. Zum Beispiel um einen Arbeitsvertrag. Und das Wort dafür ist? Der Vertrag. Genau, das Nomen. Der Vertrag, Plural, die Verträge. Auf Englisch Contract oder Agreement. Der Vertrag. Das ist ein sehr wichtiges, offizielles Dokument. Kennst du sicher. Ja klar. Da stehen Regeln drin, Vereinbarungen, eben ein Arbeitsvertrag oder auch ein Mietvertrag für die Wohnung. Genau. Ein Beispielsatz. Hast du den Vertrag schon bekommen? Oder Gitze liest den Vertrag genau durch. Das ist wichtig. Ja, sehr guter Hinweis. Und was macht man dann mit dem Vertrag, wenn man alles gelesen hat und einverstanden ist? Dann muss man ihn unterschreiben. Das ist unser nächstes Verb. Unterschreiben. Unterschreiben. Englisch to sign. Und die Perfektform? Die ist hat unterschrieben. Hat unterschrieben. Man setzt also seine Unterschrift, seinen Namen unter das Dokument. Ganz einfach. Genau. Beispiel. Ich habe den Vertrag gestern unterschrieben. Oder sie muss das Formular noch unterschreiben. Das braucht man ja öfter mal, nicht nur bei Verträgen. Stimmt. Aber bevor man sowas Wichtiges wie einen Vertrag unterschreibt, sollte man ihn immer ganz genau Prüfen. prüfen. Das Verb prüfen. Auf Englisch to check oder examine. Und das Perfekt? Ist hat geprüft. Hat geprüft. Okay. Prüfen heißt also, man schaut sich etwas sehr genau an, man kontrolliert, ob alles stimmt. Ja. Ob man alles verstanden hat. Zum Beispiel, bitte prüfe die Rechnung genau. Oder der Mechaniker hat mein Auto geprüft. Genau. Und bei einem Vertrag ist es natürlich besonders wichtig. Immer alles prüfen vor dem Unterschreiben. Absolut. Und wenn so ein Vertrag dann unterschrieben ist oder wenn etwas von einer Behörde kommt, dann ist es meistens, wie nennt man das? Offiziell. Das ist unser nächstes Wort. Ein Adjektiv. Offiziell. Englisch? Official? Offiziell. Das beschreibt etwas, das formell ist, nach festen Regeln abläuft oder eben von einer Autorität kommt. Ja. Ein Beispiel? Das ist eine offizielle Einladung zur Konferenz. Oder wie du sagtest, der Arbeitsvertrag ist ein offizielles Dokument. Stimmt. Also nicht nur so eine lockere Absprache, sondern rechtlich bindend. Das Gegenteil wäre inoffiziell. Genau. Gut erklärt. So, nächstes Adjektiv. Das kommt manchmal im Arbeitsleben vor, aber auch sonst. Streng. Streng. Englisch strict. Streng. Das bedeutet, jemand hat sehr genaue Regeln und achtet darauf, dass sie auch eingehalten werden. Ja. Oder dass die Regeln selbst halt sehr genau sind. Beispiel. Mein alter Lehrer war sehr streng. Oh ja, das kennt man vielleicht. Aber im Job gibt's das auch. Mein Chef ist manchmal etwas streng. Aha. Worin zum Beispiel? Naja, besonders wenn es um Pünktlichkeit geht. Oder? In dieser Firma gibt es strenge Sicherheitsregeln. Verstehe. Hoffentlich ist der Chef nicht zu streng. Das hoffen wir mal. So, jetzt haben wir schon 10 Wörter geschafft. Das ist doch ein guter Moment für eine, kleine Unterbrechung. Ja, genau. Wenn dir diese Art zu lernen hier gefällt, wenn du weiter mit uns Deutsch lernen möchtest, dann wäre es super, wenn du unseren Kanal abonnierst. Und uns vielleicht einen Daumen nach oben gibst. Das hilft uns wirklich sehr. Ja, dann wissen wir, dass es dir gefällt und dass wir so weitermachen sollen. Vielen Dank schon mal für deine Unterstützung. Okay, machen wir weiter mit den letzten 5 Wörtern zum Thema Arbeit. Ein ganz wichtiges Thema ist natürlich das Geld, das man für die Arbeit bekommt. Das nennen wir Das Gehalt. Richtig. Das Nomen ist das Gehalt, Plural, die Gehälter. Englisch Salary oder Pay. Das Gehalt. Das ist also das Geld, das Angestellte regelmäßig für ihre Arbeit bekommen. Meistens einmal im Monat. Genau. Ein Beispielsatz. Das Gehalt kommt immer am Ende des Monats auf mein Konto. Ein schöner Satz. Oder sie ist mit ihrem Gehalt zufrieden.
Ja, das Gehalt ist ja auch oft ein wichtiger Teil im Arbeitsvertrag. Stimmt. Und manchmal, bevor man einen Vertrag unterschreibt oder auch später, kann man über das Gehalt sprechen. Man kann versuchen, eine bessere Einigung zu finden. Man kann verhandeln. Ja, verhandeln. Ein wichtiges Verb. Englisch. To negotiate. Und das Perfekt von verhandeln? Ist hat verhandelt. Hat verhandelt. Verhandeln heißt also, man diskutiert über etwas wie den Preis oder eben das Gehalt, um eine Einigung zu finden. Genau. Eine Einigung, mit der beide Seiten leben können. Zum Beispiel, wir haben lange über den Preis verhandelt. Oder, auf den Job bezogen, sie hat erfolgreich ihr Gehalt verhandelt. Das ist nicht immer einfach, aber versuchen kann man's ja mal. Ja, das stimmt. So, wenn man dann den Job hat, viel arbeitet, viele Aufgaben erledigt, vielleicht Besprechungen plant und an Projekten arbeitet, Ja, dann hat man oft ziemlich viel zu tun. Man ist beschäftigt. Unser nächstes Adjektiv, beschäftigt. Englisch? busy. Beschäftigt, das heißt, man hat gerade sehr viel zu tun, wenig freie Zeit. Ein ganz typischer Satz ist, ich bin heute sehr beschäftigt. Kannst du das mal nachsprechen? Ich bin heute sehr beschäftigt. Oder wenn das Telefon klingelt und man keine Zeit hat, tut mir leid, ich kann jetzt nicht sprechen, ich bin beschäftigt. Ja, das kennt wohl jeder. Okay, kommen wir zu einem positiveren Wort, auch ein Adjektiv. Nützlich. Nützlich. Englisch? Useful. Nützlich. Etwas ist nützlich, wenn es hilft, wenn man es gut gebrauchen kann. Ja, wenn es einen Vorteil bringt. Zum Beispiel, diese Informationen über den Arbeitsmarkt sind sehr nützlich. Ein sehr gutes Beispiel. Oder ein gutes Wörterbuch ist ein nützliches Werkzeug beim Sprachenlernen. Stimmt. Findest du unsere Tipps nützlich? Ich hoffe doch sehr. Und unser letztes Wort für heute beschreibt eine Person, die etwas schon sehr lange macht. Ja, und deshalb viel darüber weiß und es auch gut kann. Diese Person ist Erfahren. Das Adjektiv erfahren. Englisch experienced. eine erfahrene Person, hat also viel Erfahrung gesammelt. Zum Beispiel im Beruf. Genau. Ein Beispiel. Sie ist eine sehr erfahrene Kollegin. Sie arbeitet schon seit 10 Jahren hier. Oder in einer Stellenanzeige liest man oft. Wir suchen einen erfahrenen Programmierer. Das heißt dann, die Person soll schon Ahnung haben, schon mal in dem Job gearbeitet haben. Richtig. Jemand, der erfahren ist, kann oft gute Ratschläge geben. Ist also meistens sehr nützlich im Team. Absolut. Super. Das waren sie schon, unsere 15 Wörter zum Thema Arbeit für heute. Wollen wir sie nochmal schnell durchgehen? Zur Wiederholung? Ja, gute Idee. Also, das waren das Projekt, Arbeiten, die Aufgabe, Planen, die Besprechung. Dann der Vertrag, unterschreiben, prüfen, offiziell, streng. Und die letzten 5, das Gehalt, verhandeln, beschäftigt, nützlich und erfahren. Puh, das war eine ganze Menge. Aber wirklich wichtige Wörter für den Alltag und den Beruf. Absolut. Und wie versprochen, kommt jetzt unsere kleine Geschichte. Da kommen alle Wörter drin vor. Hör gut zu. Genau, versuch mal die Wörter zu erkennen. Los geht's. Viel Spaß beim Zuhören. Also, Anna hat vor kurzem einen neuen Job angefangen. Sie arbeitet jetzt in einer Marketingfirma. okay. Und sie arbeitet dort an einem großen Projekt. Ihre Hauptaufgabe ist es, neue Kampagnen für Social Media zu planen. Klingt spannend. Ja, finde ich auch. Gleich am ersten Tag hatte sie eine lange Besprechung mit ihrem neuen Team. Das war sehr interessant. In der Besprechung hat sie dann auch ihren offiziellen Arbeitsvertrag bekommen. Oh, der Vertrag gleich am ersten Tag. Hat sie ihn direkt unterschrieben? Nein, hat sie nicht. Sie hat ihn erst mit nach Hause genommen. Sie wollte den Vertrag in Ruhe ganz genau prüfen. Kluge Entscheidung. Ja, bevor sie ihn unterschreibt. Das ist ja immer eine gute Idee. Ihr neuer Chef scheint übrigens ganz nett zu sein. Nicht zu streng. Das ist ja gut zu hören. Und über das Gehalt konnte Anna vorher auch gut verhandeln. Damit ist sie jetzt zufrieden. Das klingt ja nach einem guten Start. Ist sie denn sehr beschäftigt? Ja, sie sagt, sie ist meistens ziemlich beschäftigt. Es gibt viel zu tun. Aber die Arbeit macht ihr Spaß. Das ist die Hauptsache. Genau. Und sie findet das, was sie tut, auch sehr nützlich. Sie lernt jeden Tag etwas Neues. Und ihre Kollegin Maria ist sehr erfahren. Eine erfahrene Kollegin ist Gold wert. Absolut. Maria arbeitet schon lange dort und gibt Anna oft gute Tipps für das Projekt. Anna freut sich auf die nächsten Monate. Das war eine schöne und, nützliche Geschichte. Man hat gut gehört, wie die Wörter zusammenpassen. Ja, genau das war die Idee.
So bleiben die Wörter hoffentlich besser im Kopf. Konntest du alle Wörter wiedererkennen? Super. So, und jetzt bist du dran. Wir möchten dich ermutigen, versuch doch mal, eigene Sätze mit diesen Wörtern zu bilden. Ja, schreib bitte deine Sätze unten in die Kommentare. Wir lesen die wirklich gerne. Und es ist eine tolle Übung für dich, die neuen Wörter gleich anzuwenden. Keine Angst, wenn es nicht perfekt ist. Übung macht den Meister. Genau. Und wenn dir diese Folge gefallen hat und du sie nützlich fandest, dann abonniere doch bitte unseren Kanal. Und gib uns einen Daumen nach oben. Das zeigt uns, dass wir auf dem richtigen Weg sind und motiviert uns sehr. Wir freuen uns über jede Unterstützung. Und nicht vergessen, morgen geht es schon weiter mit einem neuen Thema. Richtig, das Thema von morgen ist auch sehr wichtig. Schule. Da sprechen wir über Wörter rund um Unterricht, Lernen und den Alltag in der Klasse. Also sei unbedingt wieder dabei, wenn du mehr Deutsch lernen möchtest. Das war's für heute von uns. Tschüss und bis morgen. Mach's gut und viel Erfolg beim Lernen. Tschüss.